Aus meinem Buch dumm gelaufen, das Gedicht Höhenflügel. Ein Mensch, der sich auf dieser Welt für ein Talent im Singen hält, sieht sich bereits in seinem Geist, wie man ihn hultigt, luft und preist. Von Hamburg, München bis Athen will man nur ihn, den Sänger, sehen. In London, Brüssel, Amsterdam vergibt er stolz sein Autogramm. In Rom, Madrid und Kopenhagen, da wird man ihn auf Händen tragen. Kurzum, wie auch die Städte heißen, der Mensch, er wird die Welt bereisen. Nachdem der Mensch mit seiner Kehle erreicht hat, nicht eine Menschenseele, weil sich die Welt in ihrem Gang nicht interessiert für den Gesang, da ist beendet rasch und je, das Menschensänger-Band-Tournee. Der Mensch denkt heute bescheiden klein in Schweiner und Bad Liebstein.